Kim Raaf hat im vergangenen Jahr erst ihr Examen in Medizin abgelegt. Da ahnte sie noch nicht ansatzweise, was in ihrem ersten Jahr als Assistenzärztin auf sie zukommen würde. Nicht mal ein halbes Jahr arbeitete sie auf der Intensivstation des Bonner Marienhospitals, als das Coronavirus nach Deutschland kam. Und die junge Ärztin sich auf ihrer Intensivstation plötzlich inmitten der größten Pandemie wiederfinden würde. Paff. Ja, auch sie hat Ängste und das hat sie verarbeitet in einer Fotoserie. Hier sehen wir sie in ihrer Bubble. Sie ist selbst auch Model und Fotografin. Mitten in einer riesigen Seifenblase. So hat sich die Ärztin Kim Raaf in den letzten Monaten gefühlt und sich selbst fotografiert. Das Bild zeigt eigentlich so einen Moment, wo man denkt, was passiert hier eigentlich gerade und wie verrückt ist das eigentlich gerade? War gefühlt gestern noch im Studium und jetzt auf einmal ist hier eine Pandemie um mich rum. Kim Raaf ist 27 und arbeitet erst seit Oktober auf der Intensivstation des Marienhospitals und direkt in voller Schutzmontur. Als die ersten Corona-Patienten auf die Station kommen, ist ihre Angst groß. Das Erste, was man hat kommen sehen, waren ja Videos aus anderen Ländern, wie es da so abläuft. Und da hat man sich natürlich schon mega Sorgen gemacht. Und sogar die etwas sattelfesteren oder die Oberärzte, die sehr erfahrenen Ärzte, man hat denen schon angemerkt, dass es jetzt auch nicht was ist, was alle Tage kommt, sondern dass die schon auch besorgt waren. Und nicht nur ich als ganz Unerfahrene war da, glaube ich, nicht die Einzige, die wirklich Schiss hatte. Nicht davor, sich selbst anzustecken, sondern so viele Patienten zu haben, dass nicht mehr alle optimal behandelt werden können. Aus dieser Sorge entstand die Idee der Fotoserie mit der riesigen Seifenblase. Heute soll ein neues Bild dazukommen. Das erste zuversichtliche. Mache ich erstmal ein paar Testfotos nur mit der Blase, weil wenn man einmal drin ist, dann kommt man nicht mehr so leicht raus. Man kann die nämlich von innen nicht öffnen und braucht immer Hilfe von jemandem. Ein kleines Stück nach da. Deshalb ist Freundin Astrid dabei. Sie wird gleich, wenn Kim in der Blase ist, nur noch den Auslöser drücken. Ich muss den ganzen Kram mitnehmen und dann wird die gleich aufgeblasen, während ich da drin bin, weil anders geht es nicht. Und ich muss jetzt alles mit da reinnehmen. In den letzten Wochen hat die Ärztin nicht nur die bedrohliche Seite des Coronavirus gesehen. Das neue Foto soll zeigen, was trotz oder gerade wegen Corona schön war. Zum Beispiel mehr Zeit zu haben, weil es außer der Arbeit keine Termine mehr gab. Zeit für den Wald, für Yoga und fürs Fotografieren. Auch wenn jetzt eigentlich ganz andere Projekte geplant waren. Ich habe früher schon in meiner Jugend und auch als junge Erwachsene dann immer, wenn ich irgendwelche Sorgen hatte, das gerne in so kreativen Projekten umgesetzt. Seit einer Weile fotografiere ich schon Hochzeiten und das ist auch ein schöner Kontrast irgendwie zum Krankenhaus. Also ein super besonderer Tag und man wird da total intim reingeschmissen und begleitet die Menschen an einem Tag, wo eigentlich alles total schön ist. Wegen Corona fielen alle Hochzeiten aus, die sie in den letzten Wochen hätte fotografieren sollen. So wurde das Seifenblasenprojekt für die Ärztin das Ventil für Angst, Stress und Einsamkeit. Und das hier ist das Ergebnis des Shootings im Wald. Eine tiefenentspannte Ärztin schwebend in der Blase. In der Hoffnung, dass die zweite Welle am besten nie kommt. Das hoffen wir allen. Ingrid Bosch ist zu Gast. Guten Abend, die Direktorin des Stadtmuseums. Ja, wir haben die Ärzte gerade kennengelernt mit den Bildern. Wie gefallen Ihnen die Bilder, die da hängen? Also ich fand die Bilder wirklich faszinierend, wobei ich gestehen muss, ich habe zuerst gedacht, diese Blase wäre irgendwie virtuell erzeugt und konnte jetzt durch die Sendung sehen, dass es tatsächlich etwas ist, wo man reinsteigt. Aber die Blasenmetapher fand ich natürlich ungeheuer toll, weil das kann ja alles. Es ist einerseits Schutz, aber einerseits, wie wir ja alle wissen, in einer Blase leben. Und wenn jeder in seiner Blase lebt, ist es dann auch schwierig zu kommunizieren. Man ist etwas vereinzelt. Also eine sehr schöne Metapher. Im Stadtmuseum ist eben bis zum 26. Juli die Ausstellung zu sehen. Und nicht nur die Bilder der Ärztin, sondern Sie hatten aufgerufen, schicken Sie uns Ihre Bilder, alle Bonnerinnen und Bonner.